Hallo Leute und willkommen zu Part 2 von Star Stable. Wir haben da aufgehört bei der Hauptstory, was eigentlich nach Silverglade ging. Aber ich habe mich ja dort noch entschieden, um da zuerst bei den Bobcats ein bisschen Quests zu machen. Dann fangen wir doch mal an mit ihrer. Finde die fehlenden Kegel, okay. Gut, die Kegel sind einfach da die Pylonen damit gemeint, oder? Genau. Huch, doch, komm schon. Komm. Ja, ich bin durchgekommen. Okay, es leckt. Gut, jetzt müssen wir da die Stangen umfärben. Das sind vorher grün gewesen, ja? Also, es sind jetzt noch grün, aber jetzt wird es rosa. So. Das da noch. Und das da noch. Tada! Okay, Anfänger-Sprungtraining haben wir da. Was ist das? Ja, das ist easy. 18 Sekunden. Normalerweise bin ich da irgendwie knapp 5 Sekunden schneller. Und dann fortgeschrittenes Sprungtraining. Oh, was sind das für ein Haus? Ist das gerade ein schwarzer Raber gewesen, oder? Oder das Pony? Ja, und weg ist sie. Schade. So. Gut, dann hätten wir das auch. Oh nein, das ist, glaub ich, das Gen 2 Welsh Pony. Gut, und Level 4 ist Vanilla. Yay! Dann die nächste Quest haben wir da. Tan ist in Panik. Reite zu Nilmers Hochland und suche nach Loretta. Da kommen wir ja nicht durch. So. Haben wir das jetzt eingesammelt? Nein. So, und jetzt geht's ab zum Schmied. Zum Hufschmied. Den finden wir nämlich gerade da hinten. Befolge Konrads Anweisungen. Ich bin nicht gut in dem. Und normalerweise hast du eben ein Zeitchen mit, um das zu machen. Gut, dann schauen wir's. Gut, dann können wir gerade den Weg freiräumen dort oben. Dann können wir eigentlich schon zum Nilmers Hochland rauf. Ah, das ist so etwas. Gut, ich hab's geschafft. Tschüss, Felsblockade. Dann müssen wir nach der Loretta suchen da oben. Loretta, wo bist du? Da vorne ist sie schon. So. Ihr solltet doch einfach da beim Zirkus hinten runter können, nach Silverglade und dann so wieder retour. Ist die irgendwie blöd? Wow, fast 200 XP, wie cool ist das denn? Ich hab dich überholt. Nein, es ist doch schneller. No, das ist unfair. Es hat ein schnelleres Ross. Oh nein, das war knapp gewesen. Ach komm jetzt. So. Okay. Yay, ein neues Rennen. Es geht wieder über 200 XP, das ist ja krass. Ich bin noch nicht mal nach Silverglade. Das ist nicht mal die Hauptstory. Glaub's. Ich weiß grad gar nicht. Gut, und da wären wir wieder. Okay. Das hat richtig viel XP gebracht. Wie cool. Schon wieder cool, es gibt Level 5. Yay! Oh, das ist aber auch herzig. Reiten ist ein besseres Stats. Dann sind wir da hinten fertig. Dann gehen wir mal da zum Thomas. Mach da mal eine Quest. Haben wir mit dem Silverglade. Nein, nicht lang gut. Was rede ich da? Silverglade Village. Und da sind wir im Silverglade Village. Dann müssen wir dahinter zum Ratshaus. Gut, und jetzt geht's zum Landgut hinterher. Aber die Hauptstory ist nämlich gerade andere. Egal, ich mache das jetzt trotzdem. Und da ist Sabine. Sabinen, Bienchen. Was? Okay. Ihren Ansprüchen genügen. Umreiten und die Leute fragen. Ich mach das nicht, das gibt kein Spieler XP. Gut, dann machen wir mal in der Story weiter. Die ist nämlich im... Da hat's gerade ein paar. Mehl für die Muffins. Moment, was für Muffins? Ich hatte irgendwie nicht aufgepasst. Für was brauchen wir jetzt Muffins? So, wo ist der? Da hinten, glaubst du, oder? Nein, der da auch. Hä? Hallo? Gerade ein riesiger Leck. Was soll das? Okay, der ist jetzt gerade ein bisschen gröber. Geht das denn nicht sein? Oh, bitte nicht. Was ist denn jetzt los? Huch! Okay, es funktioniert wieder. Okay, zum Silo. Okay. Moment, ich habe der Quest warten muss. Welche ist denn das? Jedoch, ich brauche mehr Wolle. Es gibt 3D. Von der Mühle bringst. Gut. Hier ist nämlich dort oben. Machen wir das zuerst. Es gibt ja auch Spieler XP, zwar nicht so viel, aber es gibt. Und wenn man da nicht springt, gibt es einen Erfolg. Erfolg der Netze so sind eigentlich unnötig. Weil die bringen einem nichts. Vermute ich einmal. Ich springe jetzt trotzdem einmal. Wenn das Rennen eigentlich ohne Springen relativ viel Spaß macht. Oh, es geht noch weiter. Nein! Gut. Also da sind wir wieder. So. 100 XP. Oder besser gesagt 105. Das ist cool. So, jetzt sind wir wieder bei dem gelandet. Der Harold. Okay, dann haben wir Hauptquest. Nur noch die drei. Und ein paar Nebenquests. Okay, dann sollten wir da mal ein paar Hauptquests machen vielleicht. Mysteriöses blaues Eichhörnchen, Moorland. Okay, ich will eh nach Moorland. Okay. Ein Keks. Willst du einen Keks? Oh, es ist halt so schön. Kann sein, dass sie ein Modell von einem nordschwedischen Kaltblut hat. Weil die haben doch so eine Mähne und sehen so flauschig aus. Ja, sehr wahrscheinlich ist sie eins. Genau, was ich noch könnte machen, wäre doch ein bisschen anpassen. Also du bist eine Stute. Machen wir eine junge Stute, ist Vanilla. Ah, süß. Und da sind wir bei Idris. Finde die richtige Kiste. Okay, das ist jetzt etwas, was ich nicht auswendig weiss, in welcher das ist. Okay, ich tippe auf die da hinten. Oh mein Gott. Yay! Ich habe sie gerade First Try gefunden. Was ist denn da jetzt an? Wie hat er das geschafft? Er hat sich mit dem Seil befestigt. WTF? Okay, ich helfe dir. Na komm. So. Ah, so sieht er ohne Maske aus. Ja, so. Also. Schnell Quest abgeben. Oh nein, das dauert das Zeitli, bis man das hat. Weil das Ross ist relativ schnell. Und ich habe es langsam so wirklich das Warmblut. So, komm C. Gut, ich habe dich. Böses Mädchen, ganz bös. Jetzt müssen wir dieser Duftspur folgen. Ich vermute mal, es ist die Frau Holzwerfer, die da irgendeinen Kürbiskuchen am Backen ist. Oder keine Ahnung, irgendetwas mit Kürbis macht sie. Schicksal will, dass ich den Kürbis bekomme. Das ist ja toll. Hoppala, nicht in den Stein rein. Vanilla, komm. Und da sind wir wieder mit dem Kürbis. Jetzt wird aus einem Kürbis ein Transporter. Wie meinte das Disney-Film? Nur ist das der Kutsch und kein Transporter. Oh, bald Level 6. Cool. Ich mache da richtig Fortschritt. Gut, dann machen wir das auch noch einmal. Ah, das ist das. Ist das nicht irgendein Schmetterlingsrennen? Das dauert ewig. Die Vanilla hat einen Wendekreis von einem Lastwagen. Ich bin genau Level 6 geworden. Das ist toll. Okay, was gibt's da Schönes? Oh mein Gott, Zebra-Sounds! Ich liebe Zebras. Aber das ist kein Zebra. Oh. Kleiner Spoiler, es wird zum Amazoni. Also ein Mix zwischen Pony und Zebra. Weil das wäre auch ganz toll. Ich hätte mir das gekauft. Aber wenn ich die Wahl hätte zwischen dem Violettross und dem Zoni, ich würde eindeutig das Zoni auswählen. Oh, das. Oh, voll cute. Gibt's Zonis auch in Nacht? Also ich weiss, Kreuzungen von Pferden und Zebras sind überhaupt nicht gut, weil die zu verschieden sind. Und wie ist das mit Ponys? Das ist wahrscheinlich sogar noch schlimmer. Oh, ich hätte das so gern. Oh, Zoni. Man kann zu wenig Stark und es kann nur 100. Und die werde ich für die Story aufbewahren, um ich kann übernachten. Auf meinem Hauptaccount hat es die Mähne. Der Standardmensch ist auch ganz cute. Oh, ist das süß. Okay. Dann, was hat's da noch Schönes? Du musst absteigen. Welches Schicksal suchst du heute? Der Geheimnisvolle. Das entzückte Routen gehen. Hä, was heißt das? Es Flügens Fohlen. Ah. Moment, was sind Freiberger? Also ich hätte mir da zu jedem Preis gekauft, wenn es da gäbe. Okay, Star Stable weiss, dass Freiberger existieren. Wieso fügen sie es denn nicht hinzu? Ich will einen Freiberger können kaufen. Das ist meine absolute Lieblingspferderasse. Oh mein Gott, wie cool! Das ist mir ja noch nie aufgefallen. Mein Gott. Okay, ist das alles gewesen? Gut, dann haben wir noch Folge dem Eichhörnchen. Plötzlich im Schloss kann ich heute nicht machen oder ich zahle mit Star Coins. Gut, dann gehen wir Doyle's Abbey. Nein, komm. Ist das ruhig genug chillig. Gehen wir schnell nach Moorland. Ich bin so faul. Ich nehme den Transporter nach Moorland. Moment, ich komme dort doch gar noch nicht durch. Oder? Wenn ich jetzt gerade umsonst die Schilling ausgebe. Ich komme ja noch nicht mal nach Fort Pinta. Ist der Weg frei? Jetzt schon. Ich glaube, vorher war er noch zu gewesen. Und da sind wir in Fort Pinta. Wow, sofort stehen bleiben. Regelverstoß. Paragraph 46b. Und was ist das? 7000 ist halt schon viel. 4000 Schilling fürs Wort von, fürs Sagen von aber. Alter. Okay, aber das macht dann ein anderes Mal. Ich folge zuerst mal der Hauptstory. Bis die dann einfach nicht weitergeht mit der Dings, Tagesblocker, dann mal schauen. Dann hat es eben auch noch eine Quest, die einem nach Valedale bringt, aber ich mache zuerst die da. Ah, da ist das Eichhörnli wieder. Moment, bin ich... Hoppala, überhaupt richtig? Ich glaube nicht. Wie es einfach da steht und winkt. So, huhu. Na, die Linda kommt jetzt auch noch gerade. Gut, hätten wir das auch abgeschlossen. Dann habe ich gedacht, wär's für den Part. Und ja, wir haben doch einiges erreicht. Wir sind nach Silverglade, haben in der Hauptstory ein bisschen weitergemacht und sind nach Fort Pinta. Gut, dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.